Ulang 6. Yuk, udah siap? Ya, sudah Yuk, Pram. mulai. Siap. Kita terus terima saja ya. Oke, oke. Kontrijmen. Manche wohnen in der Stadt und finden das Leben auf dem Land besser. Andere leben in der Natur und vermissen das Leben mit Kino, Theater und Kultur. Trotzdem sind viele mit ihrer Wohnsituation zufrieden. Aber lassen Sie selbst. Henry Fichtner. Uns gefällt das Leben am Stadtrand. Wir haben einen Garten und die Kinder können mit ihren Freunden draußen spielen. Wenn das Wetter gut ist, können wir auch auf der Terrasse essen. Wir leben viele Familien. Schön ist auch, dass wir einige Nachbarn gut kennen. Im Sommer grillen wir auch mal zusammen. Ein Nachteil ist, dass ich im Zentrum arbeite und jeden Tag nur 40 Minuten fahren muss. Wenn die Kinder groß sind, müssen sie leider auch ziemlich weit zur Schule fahren. Anna Paulsen. Ich lebe gern auf dem Land. In unserem Dorf ist es ruhig und ich mag das. Den Stress in der Stadt brauche ich nicht. Leider wohnen meine Kinder in der Stadt, 80 Kilometer entfernt. Jetzt sehen wir uns mehr so oft, das ist schade. Und wenn ich mal ins Kino gehen will, dann muss ich fast eine Stunde fahren. Aber die Natur ist wichtig für mich. Und auf dem Land sind alle Jahreszeiten schön. Jerome Ziegler. Ich wohne mitten im Zentrum, das ist toll. Ich kann alles zu Fuß machen oder mit dem Fahrrad. Die Mieten sind hier natürlich viel höher als auf dem Land. Manchmal stört es mich auch, dass es viel Verkehr gibt und es so laut ist. Wichtig ist mir aber, dass ich keinen weiten Weg zur Arbeit habe. Manche Leute denken, dass man in der Stadt nur seine Freunde kennt, aber das stimmt nicht. Ich kenne meine Nachbarn ganz gut. Trotzdem weiß nicht jeder gleich alles über mich wie im Dorf. Bagian B. B. Am Stadtrand Nummer 1. Handy Fichtner wohnt gern am Stadtrand. Richtig. 2. Man weiß nie viel über die Nachbarn. Falsch. 3. Henry Fichners Weg zur Arbeit dauert nicht lang. Falsch. Auf dem Dorf, auf dem Dorf gibt es nicht so viel Stress wie in der Stadt. Richtig. Mhm. 5. Die Kinder von Anna Paulsen wohnen auch auf dem Land. Falsch. Mhm. 6. Anna Paulsen mag die Natur. Richtig. Mhm. Im Zentrum. Lieber auch in der Stadt braucht man manchmal ein Auto. Falsch. Mhm. 8. Manchmal mochte Jerome Ziegler mehr Ruhe. Richtig. Mhm. 9. Jerome Ziegler hat nur wenig Kontakt zu seinen Nachbarn. Falsch. Oke. Terakhir ya, untuk terakhir kita dengarkan audio aja, yaitu kita lihat di bagian 4A, 4B, dan 4C. 4A, wir haben dann hier die Gespräche. In welchen Gefallen bieten die Personen A? Di sini kita akan minta lihat kira-kira mereka minta apa. Nomor 1 bis nomor 3. Wir hören uns zusammen das Audio noch einmal. So, in welchem Gespräch hören Sie dann? Notieren Sie das Nomor 1, 2, oder 3. Itu bagian 4A dan 4B. Oke? Okay. Oh, ya. 268. Eins, Land, eins, Moment, ich mach gleich auf. Hallo, Frau Seifert. Ach, Sie sind's. Tag, Herr Steiner.
Wollen Sie nicht reinkommen? Nein, danke. Ich hätte eine Bitte, Frau Seifert. Heute Nachmittag bekomme ich eine neue Waschmaschine von der Firma Schelling. Aber ich bin leider nicht da. Können Sie bitte die Wohnung aufmachen und den Leuten von der Firma Schelling das Bad zeigen? Wann kommen die Leute von der Firma denn ungefähr? Sie haben gesagt, am frühen Nachmittag. Sind Sie da zu Hause? Geht das bei Ihnen? Ja, das geht gut. Sagen Sie ihnen, dass sie sich bei mir melden. Danke, das ist sehr nett. Und hier ist der Schlüssel. Und sagen Sie ihnen bitte, dass Sie die kaputte alte Maschine mitnehmen müssen. Ja, das sag ich Ihnen. Das ist sehr nett von Ihnen, Frau Seifert. Aber das mache ich doch gern, Herr Steiner. Das klappt bestimmt. Gespräch 2. Hallo Lena, wie geht's? Danke, gut. Und dir? Auch gut, danke. Weil wir uns gerade sehen, Stefan. Könntest du mir bitte kurz helfen? Ja, gern. Was gibt's? Ich habe eine neue Pflanze gekauft. Und die ist ziemlich schwer. Können wir die zusammen in die Wohnung tragen? Ja, klar. Wo ist sie denn? Im Auto. Oh ja, jetzt sehe ich das Problem. Die ist ja riesig. Warte, ich helfe dir. Nein, das geht besser allein. Und wohin kommt sie? Auf den Balkon. Gespräch 3. Tag, Herr Baran. Gut, dass ich Sie sehe. Guten Tag, Frau Stolz. Ich fahre am Samstag in den Urlaub. Könnten Sie mir bitte einen Gefallen tun und die Post in die Wohnung legen? Natürlich, das mache ich gern, Frau Scholz. Wohin soll ich sie denn legen? Ich gebe Ihnen einen Schlüssel. Dann können Sie die Post auf den kleinen Tisch im Flur legen. Ja, das mache ich. Kann ich sonst noch etwas tun? Ich wollte Sie auch fragen, ob Sie an einigen Tagen am Abend für ein paar Stunden das Licht anmachen können. Ja, kein Problem, Frau Scholz. Dann gebe ich Ihnen gleich die Schlüssel. Das ist wirklich sehr nett von Ihnen. Oke, maksimal ya. Sekali lagi, silakan dikerjakan bagian B, nasirin dan bagian nomor Jayu Odestan. Gespräch 1. Moment, ich mach gleich auf. Hallo, Frau Seifert. Ach, Sie sind's. Tag, Herr Steiner. Wollen Sie nicht reinkommen? Nein, danke. Ich hätte eine Bitte, Frau Seifert. Heute Nachmittag bekomme ich eine neue Waschmaschine von der Firma Schelling. Aber ich bin leider nicht da. Können Sie bitte die Wohnung aufmachen und den Leuten von der Firma Schelling das Bad zeigen? Wann kommen die Leute von der Firma denn ungefähr? Sie haben gesagt, am frühen Nachmittag. Sind Sie da zu Hause? Geht das bei Ihnen? Ja, das geht gut. Sagen Sie ihnen, dass sie sich bei mir melden. Danke, das ist sehr nett. Und hier ist der Schlüssel. Und sagen Sie ihnen bitte, dass Sie die kaputte alte Maschine mitnehmen müssen. Ja, das sag ich Ihnen. Das ist sehr nett von Ihnen, Frau Seifert. Aber das mache ich doch gern, Herr Steiner. Das klappt bestimmt. Gespräch 2. Hallo Lena, wie geht's? Danke, gut. Und dir? Auch gut, danke. Weil wir uns gerade sehen, Stefan. Könntest du mir bitte kurz helfen? Ja, gern. Was gibt's? Ich habe eine neue Pflanze gekauft. Und die ist ziemlich schwer. Können wir die zusammen in die Wohnung tragen? Ja, klar. Wo ist sie denn? Im Auto. Oh ja, jetzt sehe ich das Problem. Die ist ja riesig. Warte, ich helfe dir. Nein, das geht besser allein.
Und wohin kommt sie? Auf den Balkon. Gespräch 3. Tag, Herr Baran. Gut, dass ich Sie sehe. Guten Tag, Frau Scholz. Ich fahre am Samstag in den Urlaub. Könnten Sie mir bitte einen Gefallen tun und die Post in die Wohnung legen? Natürlich, das mache ich gern, Frau Scholz. Wohin soll ich sie denn legen? Ich gebe Ihnen einen Schlüssel. Dann können Sie die Post auf den kleinen Tisch im Flur legen. Ja, das mache ich. Kann ich sonst noch etwas tun? Ich wollte Sie auch fragen, ob Sie an einigen Tagen am Abend für ein paar Stunden das Licht anmachen können. Ja, kein Problem, Frau Scholz. Dann gebe ich Ihnen gleich die Schlüssel. Das ist wirklich sehr nett von Ihnen. Sudah? Ya, Nomor A. hier A1. Der Steiner bittet Frau Seifert. B. Dass sie mit der Firma Schelling in seine Wohnung geht. 2. Erna fragt ihren Nachbarn Stefan. B. Ob eine Pflanze auf ihren Balkon bringen kann. 3. Frau Scholz möchte A. Dass Herr Baran die Post in ihre Wohnung legt. B. Nummer 1. Könnten Sie mir bitte einen Gefallen tun? Gespräch 3. 2. Könntest du mir bitte kurz helfen? Gespräch 2. 3. Ich wollte Sie auch fragen, ob Gespräch 3. 4. Ich hätte eine Bitte. Gespräch 1. 5. Aber das mache ich doch gern. Gespräch 1. 6. Ja, gern. Was gibt's? Gespräch 2. 7. Ja, das geht gut. Gespräch 1. 8. Natürlich, das mache ich gern. Gespräch 3. Oke. Terakhir banget di bagian C. Frau Samar beschwert sie, dia komplain. Nah, wir haben dann hier auch diese Gespräch zuordnen. Nanti saya akan putarkan untuk kita dengarkan sama-sama. Aber zuerst diese ordnen Sie dan das Gespräch zu. Dan wir controlling dan nächste mit dem audio ya. Coba kamu urutin dulu pertama kali, baru habis itu kita cek ya. Yuk. So, we have still discussion. Sudah selesai, Frau. Saya putarkan, kita koreksi ya. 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 Entschuldigen Sie, gestern war die Haustür die ganze Nacht offen. Ach, wir müssen die Haustür abschließen? Ab wie viel Uhr? Ja, ab 8 Uhr soll die Haustür geschlossen sein. Hat man Ihnen das nicht gesagt? Nein, das habe ich nicht gewusst. Warum muss die Tür dann zu sein? Das machen wir hier immer so. Man fühlt sich einfach sicherer, verstehen Sie? Ja, das kann ich gut verstehen. Tut mir leid. Kein Problem. Sie wohnen ja erst seit 2 Wochen hier. Da kann man nicht alles wissen.
Oke, sudah? Sudah? Oke, betul semua? Sudah ya? Ya, sudah. Oke. Tuh, terakhir bagian D. Kita baca dialognya, kita bahas jawaban yang sama ya. Nomor 1. Ich finde es nicht gut, wenn du bis Nacht Gitarre übst. Finde Gäste nicht schlafen. Welche Reaktionen, Pak? A oder B? B. Ja, Entschuldigung, wir dürfen keine Fahrräder sehen. A. Right? Es stört mich, wenn ihr Hund den ganzen Tag beault. A. Hier, sie grillen jeden Abend, das stört mich. B. Ja, oke. Dari hari ini, alles Material für heute überrede Michael, einen gewaltigen zu beschweren, die Entschuldigung auf eine Bitte reagiert und auch Zusammenleben hier für die Anfang. Hast du denn noch Fragen? Alles klar? Audrey? Alles klar, Frau. Besok kita ketemu lagi jam 11. Tidak ada Ya. PR karena hari ini kita udah bahas semua. Paling Ya. baca-baca aja ya. Oke? Oke. Oke, Frau. Das ist alles für heute. Danke schön. Ja. Danke, Frau. Dann